Hallihallo! Ich besuche hier meine Eiche, meine neu gepflanzte Eiche, die ich im Februar gepflanzt habe. Mal sehen, wie sie aussieht. Gut gewachsen. Schöne neue Wetter gekriegt. Etwas gießen. Hat nicht genug geregnet. Durst. Ich habe Durst. Hä? Habt ihr doch gerade gegossen, Eiche? Wieder ein Bock, der mit mir spricht. Eine sprechende Pflanze. Schon wieder. Durst. Ich habe Durst. Schon wieder? Wer ist das denn? Eiche, ich hab dich doch gerade gegossen. Kann nicht sein. Noch jemand hier? Wer ist noch hier? Durst. Ich habe Durst. Ein neues Pflänzchen. Ein Ahorn. Durst. Ich habe Durst. Na gut. Dann werde ich ja auch gießen. Obwohl mir ein Nussbaum lieber wäre natürlich. Also, auch etwas Wasser für dich. Bin ja nicht so. Also, wachs auch schön. Alles Liebe. Und du, meine Eiche, besonders schön groß werden. Damit ich rumklittern kann an dir. Rauf laufen und runter laufen kann. Also, tschüssi. Alles Gute. Wachs schön groß. Adieu.